Der Dyson V8 Fluffy Handstaubsauger ist ein beutelloses und kabelloses Gerät, das für seine starke Saugkraft bekannt ist. Mit 2 Elektrobürsten und einer flexiblen Fugendüse ausgestattet, reinigt dieser Staubsauger mühelos verschiedene Oberflächen. Der Nickel-Kobalt-Aluminium-Akku bietet eine beeindruckende Laufzeit, sodass Sie den Staubsauger längere Zeit nutzen können, ohne ihn aufladen zu müssen. Dank der Wandhalterung und Ladestation ist der Dyson V8 Fluffy stets griffbereit und einfach zu verstauen. Das leichte Design und die ergonomische Bauweise sorgen dafür, dass der Staubsauger einfach zu handhaben und zu manövrieren ist. Die hohe Qualität und Zuverlässigkeit der Marke Dyson machen diesen Handstaubsauger zu einer ausgezeichneten Wahl für jeden Haushalt.